drank another dose of ayahuasca. But why didn't you tell me you were sick? Us boon dis fia analkundo. 2 years. Wah! Kodierung überlastet. Jetzt wart mal geschwind. Passt. Oder mol is überlastet. Na, das is nur das Anfangsstadium, das wo überlastet is. Also normalerweise müsste das funktionieren. 3, 2, 1. Bei mir funktioniert alles. 3, 2, 1. Wart mal, das müssen wir da ein wenig regeln. So, so, so. Braucht man überhaupt so, so. Anmod? Eigentlich nicht. Mia. Wart mal. Was war jetzt da? They had a kid with them. Wir haben deinen Brief halt noch gelesen, da war der komische Teddybär, da liegen noch Schmerzmittel, Schmerzmittel. You don't have to say anything. I guess I just had to share this with you. Genau, da war noch der komische Teddy. You know, they might still be somewhere out there. Und die Nachricht. You don't have to comfort me. Der Manuel luscht schon wieder. Ja. Okay. So, wo müssen wir jetzt eigentlich hin? Ah ja, übrigens nur zur Info, falls man das merkt. Ich weiß ja nicht, ob man's merkt. Wir haben ja sehr lang nimmer gespielt. Ich weiß eigentlich gar nimmer, wo wir waren. Aber das is wurscht. Ich hab einen Orangensaft gefunden, ist das gut? Und ich hab ein neues Setup. Na. Jo. Ja. Oh, da ist ein Turtle. Hallo Turtle Man. Hallo Turtle Man. Dum, dum, dum. Okay, Entschuldigung. Was tust du? Tust du jetzt Rossen anbauen, oder was? Feuer machen bringt ja grad nix. Oh, da is, okay, da is ein Planet drüber, sorry. Bin doch nicht doof. Wieder angegangen. Ja, das tust du immer. Warum liegt da Banane? Oh, nicht. Tschüss. So, jetzt haben wir da voll voll. Nämlich da ganz voll, voll, voll. Das, wo wir da machen können, voll, voll. Wie schaut denn überhaupt meine Lebensenergieleiste aus? Die schaut doch verdammt gut aus. Ja, wir haben einen Reset gekriegt, wie wir umgekommen haben auf, also wie wir grad unseren Himalaya-Bums mit Trank gehabt haben da. Ja, ich weiß schon. Mama? Das ist vielleicht ein bisschen lang her. Wie viele Wochen ist denn her? Ich glaub, vier oder fünf. Also ich bin jetzt die dritte Woche herin. Ja. Ja. Oh, dann ist gewiss schon 5 Wochen her. Ja. Ich glaub auch nicht. Stelle Ayahuasca, noch einen Ayahuasca her und trinke ihn. Naja, kein Brutzelfleisch mehr. Ja, haben wir doch schon. Erkunde den verbrannten Teil der Karte, ne? Gehen wir halt wieder ein wenig weiter, hätte ich gesagt. Ja, da mal geschwind schnell schlafen. Schnell schlafen? Ja, warte, ich geh mit. Warte mal, wo ist denn noch ein Bett? Hallo, meine lieben Freunde. Schlafe? Schlafe viel? Oh, sternenklare Nacht, schau hier, das ist schon so gmaadi Wies. Ja, das ist mehr wie gmaadi Wies. Wie geht's mir denn? Ah, erst mal ein wenig was reinhauen. Orangensaft saufen. Banane essen. Was haben wir denn noch so? Fleisch steht da noch im Feuerbidon. So. Nein, da haben wir noch nichts auf. Also ich hab ein bisschen Smutz, aber das macht nix. Das macht nix, gesagt. Da hab ich jetzt geschwind ein bisschen waschen. Muss ich ein bisschen waschen und wir können nix mehr. Wie ist denn das Wasser da so? Schmutzig. Ist schlecht. Oh, da ist ein Fischi. Hallo, warum, Fischi. Du kannst es so kochen. Ja, ich weiß schon, weil ich den Stahlbidon hab. Ja, ich hab einen Kokosbidon. Du geschwind abkochen. Ich kann nicht abkochen. Scheiße. Normalerweise dazulegen, oder nicht? Nein, du musst da kleine Schale hin tun, genau. Geil. Garnele. Ja, nice, du. Garnelenfalle. Ja, da ist eine. Guckst du, hab ich grad gefunden. Was, die zehn Kokosnussschalen? Kann man die roh essen, weil man Garnelen und was schon? Man essen die auch roh? Hast du Garnelen? Ja, ich hab eine. Magst du essen? Hast du noch Parasitpilze? Bestimmt nicht. Ja. Ja, Kokosnuss, Fruchtfleisch und Schmerzmittel. Na, ich hätt eine Seerose für Lebensmittelvergiftung, also kann man's eigentlich riskieren. Ja, dann probier halt. Ist schon gut, gell? Sieben Proteine. Sonst nix. Na, also kann man's essen. Roh. Garnelenfalle. Is ja cool. Is ja voll super. Jetzt wären mir noch Gourmets, wären mir jetzt Gourmets. Wo hammer dann mir jetzt überhaupt? In der verbrannten Karte, auf der verbrannten Karte. Ja. Okay. Was? Mein du, wir gehen weiter. Hoppala. Entschuldigung. Ja, ja. Oh, da is a Schildi. Hallo, Schildi. Ich sag mal, das ist der Turtle Man. Turtle Man. Waren da schon wieder Bienen? Dann übrigens gelbe Pilze. Gelbe Pilze sind immer gut, oder? Die sind für Energie, glaub ich. Weil ich das noch im Kopf hab. Kohlenhydrate. Und Kohlenhydrate und Energize. Das passt gut, weil Kohlenhydrate gehen immer auch. Aber wir haben jetzt überhaupt keine Karten mehr, oder? Ab jetzt haben wir blind. Wir haben blind. Okay, also, das find ich ganz gut. Du bist blind, ich nicht. Ich seh noch was, aber sag's nicht. Er nimmt schon wieder seine Heilpflanze mit, das ist unglaublich. Oh, shit. Seriously? Warst das du? Ja, das warst du. Oh, no. Geht's dir gut oder soll ich dir was helfen? Ja. Da. Brauch grad einen Stein. Braucht man einen Stein? Ich hab keine Axt nimmer. Ach so. Ich hab eine Metallklinge. Aber mit der Metallklinge kann ich halt nix machen. Nicht? Na. So ein Beschiss. Pfeilgiftfrosch, den nehmen wir nicht, sonst geht's mir wieder ganz schön drauf. Warum? Weil wir das schon mal gehabt haben. Der war bestimmt voll süß. Ja, Folge 4 oder so. Ja. War das nicht sogar eher Folge 2 oder so? Möglich. Mann, du kommst hier nach. Ja, ja. Ja, ja. Ich find nämlich keinen Stein. Ich hör irgendwas gehen, aber das bist nicht du. Wenn jetzt ein Tiger angreift, kann er nicht helfen. Ja, ich bin am Wasser entlang gegangen, nach links. Ich glaub, ich hab mich verlaufen. Ich hab eine Psychotrie gefunden. Ich lauf schon wieder zurück. Nein, nicht zurücklaufen. Ich hab Bananas. Ja, weiß ich nicht, wo bist denn du? Ich bin jetzt an einem Wasserübergang zu dem Lager, wo wir gerade 34, 24. Am Fluss. Map. Nein, nicht Map. Ach so. 34, 24. 34, 25. Ja, du bist ja nicht weit weg von mir. Weil ich wieder zurückgelaufen bin. Ich bin am Fluss. Ich bin am Bahnübergang. Bahnübergang? Ja, da wo wir vorher umgegangen haben. Auf das Lager da. Was für ein Fluss, das ist ein See. Ja, eben nicht. Wart. So, jetzt bin ich am See. Mandy, wo sind Sie? 35. Oh Gott, ich hab was an mir. Ich seh dich. Da ist er. Hat dich schon gefunden. Du bist die andere Richtung gegangen. Oh, die kann man schon mitnehmen. Oh ja. Da schau her, da ist der Fluss. Alles klar, Meister. Was denn? Gehen wir flussabwärts, oder was? Ja, ich glaub schon, oder? Weiß ich nicht. Gehen wir? Dann Krebskrabben. Was für Richtung gehen wir? Was für Richtung gehen wir jetzt da? Keine Ahnung. Nicht, dass wir wieder rückwärts laufen. Ach so. Nein, glaub ich nicht. Müssen wir eher in die, oh, okay. Ich hab da. Dann überprüfe ich das jetzt nicht. Jo, ich überprüf. Aber ich hab da so ein Gespür. Weißt du, ist 34. Das ist Bambus. 34, 23, und wir gehen nach Norden. Der Norden ist gut. 34. 34. Norden ist immer gut. 34, 23, und wir gehen mal nach Norden. Jein. Mein ja, du? Das passt schon. Ja? Ich hab da vielleicht was gejagt. Wo sind Sie? Ja, einfach im Fluss entlang. Hab die. Da kannst du das, dich an mir fest. Kannst du das erlegen. Schliez, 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 schliez. Schließ, schließ, schließ. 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 Kein Platz mehr im Rucksack. Axt. Ein Stock und zwei Stein. Schießen. Also en Stein hebba ja noch. Also keinen großen, aber eben noch einen kleinen. En großen hab ich aa net, aber das is wurscht. Das is wieder ganz e annere Geschicht jetzt da, gell? Na, kommen Sie. Ja gut. Immer dem Mando folgen. Warum gehn mir jetzt nimmer flussabwärts, sondern aufwärts? Weil das noch Weg ausschaut. Das is e Weg. Schaut so aus. Ja, aber der Weg führt ja nach links, net nach rechts. Weiß ich net. Ja, net, dieser Pilz. Jetzt einfach da mit der Nase lang. Hallo, Steine. Hallo. Hallo. Zack. Kann man sich da aufbucken? No. Kann man vielleicht am Ende der Welt ankommen, ne? Ich glaub schon. Mir dürfen jetzt ganz im Norden sein. Warte mal, schau mal auf Map, ich sag 36, 21. Oh, da geht's wieder um auf die andere Seite. Gehn mir da die andere Richtung. Jo. Ui, da is ein Giftfrosch. Ah, den spieß ich gleich auf. Lass mal einer. Mit dem kann man kuscheln. Ich ginge am Rande der Karte entlang. Oh, la, la, la. Ja, hab Angst. Angst hab ich eigentlich vor gar nix mehr. Ja, net. Ich lauf einfach so durch den Wald. Hallo und herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Laufsimulator. Ich glaub, da kommen wir nicht hoch. Ich brauch ein paar Lianen. Oh la la la. Da is das andere Ende. Was für ein anderes Ende? Also kommen wir jetzt nur noch bergab, oder? 33, 19? 33, 19. Na, mir gehn einfach da jetzt weiter. Hätt ich jetzt aber aa gesagt. Da is ein ganz brauner Sumpf, Mann, du. Schau dir mal die braune Soße da an. Da is aa alles mit Skeletten voll. Was denn da passiert? Knochen. Ah, Mann, du! Ja?